So, kurzer Test mit dem Ladegerät. Das ist das Original hier von XK Innovations. Das habe ich mir aus China zusenden lassen mit sehr lange Zeitverzögerung. Das ist auch Made in China hier, das kennen wir auch, ne? So, das sieht so aus. Jetzt nehmen wir mal hier, ne, den 10 Watt Adapter, Made in China, den kennen wir auch. Also wer sich wundert, warum manchmal Akkus nicht aufgeladen sind, ist der 10 Watt. Und das ist der, hab ich vergessen, aber das sind hier das ist der 10 Watt iPad Adapter. Ja, wir lieben ja diese ganzen experimentierfreudigen grünen Politik. Hier sieht es so aus. Okay. Ja, ist immer wieder interessant, ne? Elektrotechnik. Das ist immer wieder eine neue Überraschung. Gut.